Herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ja, heute ein Thema, was ihr, wenn ihr mir schon länger folgt, wo ich absolut nicht der Fan bin, auch nicht mit einem Cent investiert bin und auch nicht einen Cent investieren werde. Denn für mich, als ich mir viele Gedanken gemacht habe, was ist für mich das sicherste Asset, mein gewisses Vermögen von der Inflation nicht zerfressen zu lassen auf der Bank, das Geld, was ich stetig verdiene, war für mich die Frage, was ist für mich das sicherste, langfristig für mich vielleicht auch sogar die Rente abzusichern, meine private Rente. Und womit kann ich auch ruhig und mit gutem Gewissen schlafen, wo ich nicht immer zittern muss, was passiert auf der Welt und auch zu Krisen. Ja, bei den Krisen entstehen Kriege, was nochmal nicht alles entwertet, sondern sogar vermehrt. Ja, also an Wert. Und das ist für mich das einzigste Asset, Gold. Und als es für mich klar war, in was ich investiere oder investieren muss für mich, um mein Vermögen zu schützen, habe ich alles in die Hand genommen und werde all die Jahre bis zu meiner Rente, so viele, viele Jahre, in das gelbe Metall investieren. Aber auch auf diesem Kanal gibt es immer wieder die Fanboys, ja, die sagen, nein, vergesst Gold, das ist so out, der Bitcoin ist das neue Gold, es ist das Beste, um was weiß ich was abzusichern, vor Krisen, vor Behörden, vor Entmachtung, vor allem möglich ist Bitcoin das Beste. Ich sag mal so, wenn wirklich ein Armageddon, eine Apokalypse kommt, ja, wir hatten schon auf dieser Welt schon viele, viele Dutzende Kriege, ja, auch zu den Ersten, Zweiten Weltkrieg, ja, als wir noch Strom hatten, ja, es gab auch Zeiten, da hast du nur mit Kerzen die Räume beleuchtet, aber ich sag jetzt mal Strom, ja, Bitcoin, Kryptos, da brauchst du Unmengen an Strom und wenn du Kriege hast, ja, wirkliche Apokalypsen, was machst du kannst du nicht mehr dein Smartphone laden, dann kannst du keine Wallet aufmachen, dann muss dein Gegenüber eine Wallet haben, dann musst du auch das Krypto und den Bitcoin akzeptieren wollen und die ganzen Rechner, das Ganze überhaupt aufrecht zu erhalten, muss auch gegeben sein und das sage ich euch an jedem, der so von Bitcoin der von Bitcoin so überzeugt ist, ja, muss ich jetzt mit diesem Artikel den einen oder anderen vielleicht mal das Hirn waschen. Und zwar mit dem Titel Stromfresser Bitcoin, wie eine Airbnb-Gastgeberin auf $1.500 Stromkosten sitzen blieb. Denn der Bitcoin, der frisst Unmengen an Strom, braucht so viele Ressourcen, ja, wo die Grünen ja auch sagen, Bitcoin, Krypto, das ist so ein Umweltverschmutzer und so. Und wer weiß, wer mal irgendwann an der Macht sitzt, ja, und wer das größte Sagen hat von den Grünen mal und das Ganze vielleicht mal komplett versucht einzustampfen. Wer weiß, was noch im Leben so passiert. Deswegen Krypto, Bitcoin, nee, danke. Aber jetzt gucken wir mal die Vermieterin von der Airbnb-Wohnung, wie sie jetzt negativ auf den Bitcoin geraten ist. Nachdem ihre Stromrechnung einen ungewöhnlichen hohen Betrag aufwies, forschte eine Airbnb-Gastgeberin nach dem Grund für die Kostenexplosion. Jetzt verbietet sich das Kryptomining in ihrem Airbnb und sie ist nicht die einzige. Das Kryptomining, also das Schürfen von Kryptowährungen, ist zum Teil sehr energieaufwendig. Beim Bitcoin-Mining lösen Computer komplexe Aufgaben, um Zahlungen zu verifizieren. Als Belohnung winken Bitcoins. Ja, weil die Berechnungen über eine große Rechenleistung benötigt wird, also die Berechnungen, verbraucht das Mining große Mengen an Strom. Laut Cambridge Bitcoin Electricity
Consumption Index wird das Bitcoin Mining 2024 einen Verbrauch von rund 144 Terawattstunden erwartet. Das ist mehr als Länder wie Pakistan oder die Ukraine pro Jahr verbrauchen. Also riesige Länder, ja, verbrauchen weniger Strom als dieses ganze Crypto-Mining. Kein Wunder also, dass aktive Crypto-Miner keine gern gesehenen Gäste in Airbnb sind, zumindest wenn sie nicht für die anfallenden Stromkosten aufkommen. Ein aktueller Fall sorgt derzeit für Aufsehen, bei dem eine Airbnb-Gastgeberin zunächst auf Stromkosten in Höhe von 1.500 US-Dollar sitzen geblieben war. Im Normalfall fallen 150 Dollar pro Monat an. 10 Mining Rigs in Airbnb-Unterkunft. Wie Ashley per TikTok berichtete, hätten die Gäste das Airbnb für einen Zeitraum von 3 Wochen gemietet. Wie sie später anhand einer Überwachungskamera feststellen musste, hatten die Gäste insgesamt 10 Mining Rigs installiert. Zudem sollen sie sich noch eine Tesla-Ladestation eingerichtet haben. Also wenn schon, dann richtig auch mit einem Tesla. Es scheint für die Miner ebenfalls günstiger gewesen zu sein, ein Haus zu mieten, als für die Stromkosten aufzukommen, so Ashley. Die Airbnb-Gastgeberin hatte derweil noch Glück im Unglück, angeblich 100.000 Dollar verdient. Nach einer Beschwerde bei der Plattform einigten sich Ashley mit den Gästen auf die Zahlung der Energiekosten. Dabei hätten die Miner verraten, dass sie innerhalb der 3 Wochen in dem Haus Kryptowährungen im Wert von rund 100.000 Dollar geschürft hätten. Ja, genau. Für Ashley ist es jedenfalls klar, dass sie künftig keine Kryptominer mehr in ihrem Airbnb haben will. Daher, so die Gastgeberin, habe sie jetzt eine No-Mining-Regel aufgestellt. Und Ashley scheint nicht die einzige Airbnb-Gastgeberin zu sein, die solche oder ähnliche Probleme mit dem Kryptominern hat. In den Kommentaren zu TikTok-Video meldete sich weitere Airbnb-Betreiber, die mittlerweile ähnliche Regeln aufgestellt haben. Auch in verschiedenen Airbnb-Foren wird über Fälle von hohen Stromkosten wegen Bitcoin-Minings berichtet. In einem Fall wären die Airbnb-Betreiber auf Kosten von bis zu 6.000 Dollar sitzen geblieben, wenn sie nicht von ihrem Energieanbieter auf den ungewöhnlich hohen Verbrauch aufmerksam gemacht worden wären. Die Gäste mussten die Unterkunft dann vorzeitig verlassen. Ja, das zum Thema die Leute, die sich mit Bitcoin, Krypto beschäftigen wollen oder investiert sind und nicht wissen, wie war es in die Zukunft. Das sind einfach schon so Beispiele, wie viel eigentlich so ein Bitcoin überhaupt frisst. Ja, und auch die ganzen Prozessoren, die das Ganze auch am Laufen halten, denn ohne Strom ist es wie ein Stecker ziehen und alles ist erstmal futsch und du kannst nichts alles schnell nicht schieben an gewisse Orte, also verkaufen, kaufen, dies, das, Ananas, ist dann alles nicht möglich. Und für mich, als ich mich damit beschäftigt habe, war für mich klar, so ein Müll will ich nicht investiert sein. Und wer weiß, wie lange es Bitcoin überhaupt geben wird. Denn meiner Meinung nach, natürlich sind einige damit reich geworden. Für diejenigen, wo der Bitcoin mal 5 Cent oder so gekostet hat, 10 Cent. Und alle haben da einfach blind mal 10.000, 100.000 investiert. Natürlich haben sie es vermehrt, sind reich geworden. Aber das ist einfach ein Schneeballsystem. Ja, diejenigen, wenn du einen Abnehmer findest, der viel mehr das Ganze, den Krypto, den Bitcoin abkauft. Ja, und der Letzte, der am Ende dann sitzen bleibt, den Höchstpreis bezahlt hat und keine Abnehmer finden sollte, der wird natürlich am Ende alles verlieren. Und reich geworden sind diejenigen, die früh investiert haben und vor allem der Erfinder selber hat wahrscheinlich dann mit seinem Vermögen hat alles seine Bitcoins verkauft, hat sich wahrscheinlich ein schönes Leben dadurch ermöglicht, Immobilien gekauft, die er vermietet oder verkauft und mit Sicherheit, um sein Vermögen zu schützen, hat er bestimmt sehr, sehr viel gelbes Metall gekauft. Ja. Aber für diejenigen, die Fanboys, die sollen natürlich glauben, was sie wollen, sollen weiter in Krypto investieren und am Ende werden wir sehen, wie viel diejenigen dann bluten werden, wenn sie alles verloren haben. In dem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen, like das Video und dann sehen wir uns schon bald zu einem neuen Video. Macht's gut und ciao!